nämlich fast diese Daten mich in Abholungsorden. Schreck mor, was die da so tun, sie sind wieder mich täglich befeucht. Wunder verraten. Hast die? Nix die? Hat meine Tee? Mich tat es, wenn ich mit Roch. Apollon ist endlich erlaubt. Ihm ist ziemlich bestimmt. Man trägt mir an. Technologische Schlacht ist lang. Auch am Baum. Dem Briebusch. Dem Haselfuß. Der Fliege muss dem Pfarrer an. Doch fang ich Grüß im Sinkel nicht. So tut's dir weißes Glattgesicht. Anstatt es seinen Schein fast deines Lehrlich und vertrieben. Frage Käfi, Käfi, Käfi. Des jene Falles so gefallen. Verfloge ich dich in die Locke der Tutige Du. Daher glaube ein ganz genialer, hochgradiger, erfahrener, dummender, ein verfahrener, erfahrener, Fehlfleck, der Musikalität und rechte Qualität. So sagen wir so, kommt man denn an, dann geht es so, und so sagt man niemand hin. Kommt also dabei heraus, wenn einer versucht, eine klassische Opernarie im Biedermeierdeutsch zu singen, es aber einfach nicht schafft, seinen griechischen Akzent abzulegen. Und wenn er dazu noch ziemlich sauer ist. Irrsinnig sauer. So habe ich Apollon ja noch nie erlebt. Keine Ahnung. Wer versteht schon Apollon? Schon als die Römer uns Griechengötter übernommen hatten, blieb er bei seinem griechischen Stimmt? Stimmt. Und was? Sollte das jetzt? Thalia. Rede wieder deutlich. Er kann du nicht kannst anders. Anders. Das ist doch klar. Klar ist jedenfalls, er hat sich aufgeregt und Polymia badet es mal wieder aus. Wie? Die? Ausgerechnet die? Seine Lieblingsmuse? Warum denn ausgerechnet die nun Was wieder? Was du? Quatsch jetzt. Er. Ja, ich? Errato, wo willst du hin? Und die da? Was ist mit der? Lass mich gefälligst in Ruhe. Kümmere dich um deinen eigenen Scheiß. Na, was hast du wieder ausgefressen? Ich wollte es nicht. Es war die Eifersucht. Was? Eifersucht? Auf Apollon? Igitt! Verrückt! Auf Pri... Polyhymnia? Prapussi? Prapussi? Wieso auf unseren Priapus? Priapus? Mit Polymia? Mit der? Hä? Ihr habt wohl gar nicht zugehört. Apollon hat ihn bei einem Schilf erwischt. Im Schilf? Wozu denn im Schilf? Im Schilf. Jawohl, im Schilf. Und du? Bist hinterhergeschlichen? Nein, Pan hat es mir erzählt. Das brauchst du wohl wieder, Thalia. Du musst deinem Ruf als Muse der Komödie wohl wieder alle Ehre machen. Wie? Und du denn deinen als Muse der Tragödie wohl auch, was? Pan, wie? Was suchte der denn dort? Vielleicht ein Schilfrohr für seine Flöte? Nein, nicht, was ihr jetzt denkt. Also meinte wohl Pan, er müsse nun dir, seiner alten Prophetin, zur Abwechslung auch einmal was prophezeien. Wie? Und dann? Bin den beiden nachgestiegen. Wollte nichts Böses. Wirklich nicht. Doch dann kam diese schreckliche Leidenschaft der Eifersucht. Und ich petzte es Apollon. Wie? Was jetzt? Was jetzt? Du hast sie verraten? Oh. Petze. Und weiter? Und dann hat er... Er hat... Was stockst du? Er hat... Hör auf zu stocken. Er hat... Was ich? Ich doch nicht. Er hat... Und rannte dann davon. Und weiter?
dann hat Apollon angefangen zu heulen und sich Polyhymnia geschnappt. Ach komm, ihr glaubt doch wohl nicht wirklich, dass er Polyhymnia für immer verstoßen wird. Wie oft hat er sie davongejagt und irgendwann holt er sie immer wieder zurück? Du vergisst dabei die Gefahren, Thalia. Die Nutznießer dieser Strafexpedition sind doch mal wieder einzig diese vollkommen amusischen Menschlinge. Keiner weiß, zu welchem Monstrum Apollon Polyhymnia diesmal schickt. Zeus, oh Zeus, Erato, du Ungeheuer, was hast du da nur wieder angerichtet? Polyhymnia ist doch unsere Schwester. Schon wieder soll sie auf die Erde hinab, um ewig dort ihre wundervollsten Melodien an Menschen zu verschwenden, die nie erfahren werden, von denen diese wirklich stammen. Wie gemein! Oh, wie gemein er doch ist! Was? Diese Scheuße! Wie gemein! Zeus, oh, wie gemein hilf. Er doch ist! Das ist ja schrecklich! Gemein. Kann denn keiner etwas tun? Thank you.
Schwestern, klage nicht. Du schiere Schwestern, Liv, o Tochter aus Elysium, soll schändlich stumm, Apoll im Gold, bald Buße tun. Hab ritterlichen Mut darum, denn wir befreien dich sicherlich. Gib uns ein Zeichen, Schwester. Kaum mehr tragen. Heut juckt's mir selbst zu tragen. Doch tut es Not, ich hab keinen Rock. Wie soll ich da mir den treffen? Guck, da wo es juckt, saugen sie fort. Und wenn sie sich dann satt geschluckt, fang ich die meisten von hinten an, ohne zu kneifen. Kein Gehirn, kein Schirm.
Schon wieder war die Schlimme, die unerhörte Stimme in meinem Ohr, so kommt's mir vor, in klarem Lautsopran. Immer ganz klar und offenbar, wie sonderbar und ohne Anstand oder Schäme zu vernehmen, sie singt sogar mit mir im Echo. Er meint's total. Mein Gott, ich hab's klar vernommen, es ist der Sohn vom Lautsgetier und jetzt bestraft es mich dafür, dass ich es so mache. Da wärst du der Erste, der es ganz ohne mich im hehren Götterhauch in der Musik zu etwas gebracht hätte. All, sogar dem alten Pythagoras half ich auf die Sprünge bei der Einteilung seiner Drögensuche nach dem... Nein, so geht das nicht weiter. Der Mensch war rett, die Biste stecken triumphierend in seinem Hirnhus, fressen ihm und dem Verstand nun. Ich sage euch, ach, wenn ihr Tinte fehlt zum Schreiben, dann muss ich eben Tinte... Beim Frischten sei es getan. Geziefer. Ach, was ist so was am beogenen Spiel? So bin ich erhaben wollen hier. Und welcher wonnige Weib am alten Wohl gewackelt aus der Locke stand. Mehr. So sprich von Ferne nur, wer bist du? Polylampe aus dem Garten der Musen, die Göttin hat sie Yeah.
was ich schon miss. Halt immer nur, jetzt wird mir klar, du bist die Stimme in meinem Hirn, die Stimme, was immer mich so depp macht. Und was ich will, wenn ich dich nur wünsche, wenn ich sie gut mache, was ich von mir. Wie eine Laus, das schwor ich mir, und es ist aus. Ein Sinn mit tatsächlich. Sein Haar war wüst und ungebürst. Aber gerade so wild, wie er ausgeschaut hat, gerade so schüchtern war er. Ah, jetzt hab ich dich. Du wirst mir so weiß machen, dass du auch dem die Gehörgänge mal trätierst, wie? Da wäre aber besser da, mit Verlaub, oder? Na, wie soll der da noch den Getreller aufschreiben können? Finde ich doch recht gefällig, was du spürst. Zumindest die Melodie. Aber was du mit den Harmonien treibst? Schon kreislich, ein nettes Stück Geld so zu versaubern. Wird wohl kaum von die Bobby selber stammen, das Gehirn auf dem Fortepiano, wie ich meine, Richtig. Aha, so. Hast du es also selbst ausgedacht? Ja sicher, wird schon auch von dir sein, diese kleine Abscheulichkeit, so wie mal Abscheulichkeiten. Ein Kreuzweh von dir, mit dem Böch im Glücksspiel von dir, meine Not an keinen Hoferstellern zu erlangen von dir, mehrere Geld im Segel, wenn man gerade ein neues Röckel braucht von dir, dass der Süß mehr dieser Saum vernichtet die Griffel von meinem Stonsel, das alles von dir. Aber nein, nur das Musikalische, außer beim Beethoven, der wird ja sowieso bald taub. Da sollte er schon mal üben, wie man selber komponiert. Und was meine Klavierbegleitung betrifft, genial ist nur, wer ein Stücklein bereits 15 Jahre vor seiner Niederschrift kennt, so wie ich. Schluss mit deinem Pfusch! Das ist ja eine ganz saudumme Überleitung an dieser Stelle da. Wirst dich jetzt eben doch gleich zerquetschen müssen. Pah! Wer bist du schon, Amadee?
Beethoven wird sich zumindest durch einen Verleger vertreten lassen. Aber von so etwas versteht man in deiner Zeit eben noch nichts. Und bis Diabelli erwachsen ist, wirst du längst tot, verscharrt und vergessen sein. Wie? Also Vorleger soll ich mir zertreten lassen? Staat? Und außerdem, da verhungern wir ja ganz mehr. Aber eine verscharren lassen, wäre doch fast zu schade. Gestatten, Diabelli, mein Name, Verleger. Sehen Sie, ob die Klavierbegleitung von Frau Polyhymner jetzt richtig oder falsch klingt, muss Ihnen wurscht sein. Denn in der Kunst geht es nur um die Wurst. Und dabei geht Ihnen die Dame aus Griechenland doch bestimmt ganz gerne zur Hand. Küsst die Hand. Fördern soll, dann seien wir doch bitteschön nicht mehr so ein ganzer Trottel durch und durch. Da geht's, wie hätte mich denn gern? Wenn wir nicht Geschäft sind, könnte nicht schaden. Aber bis ein so einer das lernt. Da müsste er mit Verlaub schon fast eine ganze Gottheit in sich bergen. Die Gottheit, bin schon einer. Der Gott der Komponüre. Das muss er. Das lag halt nicht. Wenn einer die ferne Zukunft überdauern will, dann muss er schon ein echter Gott sein. Oder am besten gleich zwei. Also einer. Sag, ob ihr wohl die neun Musen kennt? Sind aber neun. Na, mit dem Apollon wären's zehn. Ja, was? Wieso der Opa noch? Na, aber wir werden ihm da schon beihelfen. Was soll jetzt das werden? Mag er wohl kein Spielchen spielen? Geh, was ist Spui-Spui? Wenn er keine Spielchen mag, wie möchte er die Zukunft überdauern? Besprechen Sie mir auch bitte schon endlich eine feste Vakanz als Hofkapellmeister. Wer anständig? Hat's denn mir eine Maria Therese geholfen? Nein, im Gegenteil, geschaut hat's mir die alte Hundsfot. Nur weil das Nonnen und mich der Papa Bold in den Wirtshäusern musizieren gelassen hat, schreibt sie mir einen Gönner, ich sei nicht hochfähig. Ich versichere Ihnen, es war nicht nur deshalb. Oder außerdem, in der Zukunft wird's gar keine Hilfe mehr geben, nur einfache Leute. Für Sie. Was krieg ich denn da? Am halben Apfel mit noch Wurm drin? Die haben auch kein Geld. Oder ein paar wenige schon. Ein paar Wengeln?
Das ist der Herr Arnold und ich kann ja wieder nicht leben vom Komponieren. Wir reden schon vom Komponieren, er ist halt schon ein echter Trottel. Warte, nee, jetzt hören die Leute in der Zukunft gar keine Musik mehr. Schon so viel, als ob es nichts Besonderes wäre. Tja, aber wo bleibt denn da noch die Kunst? Jetzt steigt er da schon hinauf. Vielleicht begreift er ja dann allmählich, weshalb er Polyhymnia besser in Ruhe lassen sollte. Und denke daran, nur wenn ihr mit verbundenen Augen die Musen errät, werden sie ihn durch die Musikgeschichte in die Zukunft führen. Polyhymnia, wieso kommst du denn nicht zurück? Na, hat das mal wieder geklappt? Keine Ursache. Jetzt komm aber schnell zurück. Apollon wird den Wolf vielleicht bald unterworfen haben. Ich bleibe. Sollte ich verpassen, wie Apollon die Strafe ausbadet, die er mir zugedacht hatte? Bist du lebensmüde? Apollon bringt dich doch um. Der sicher nicht. Er ist zwar verblendet im Zorn, aber nicht so dumm, dass er nicht ahnt, Wolferl ohne mich nie wieder loszuwerden. Hoffentlich irrst du dich da nicht. Du weißt, wie unberechenbar Apollon ist, wenn er sich ärgert. Na bitte, ihr könnt ja hierbleiben und auf mich aufpassen. In Wolfers Larve können sie euch Musen nicht erkennen. Das geht ins Auge. Sie scheint es so zu wollen. Also, ihr habt es gehört, Schwestern. Nehmt eure Gespusen und setzt euch am besten schon kampfbereit mit den Beinen herum. Du Schossenscheißer, wir sind doch gar nicht tot. Schau dich doch einmal um. Bei Zeus, wie komme ich nur jemals wieder aus diesem Trottel? Na also, wusste ich's doch. Mozart hat Apollon geschafft.
Ich hörte Höhlenlärm. Ihren Wahnsinns. Ihr sind's, Höhlenlärm. Ich war im Dschungel, umringt von wilden Ungetieren. Und dann war der Sora auf. Der war in den Bettlaken gewickelt, wie so ein alter Grieche. Jesus, ich habe jetzt dasselbe an. Na, bin ich denn tot im Himmel? Bin ich ein Enkel? Polyhymia, na, du immer noch? Oder kann's ja nur die Hölle sein? Nun, du wolltest in eine andere Zeit. Soeben befinden wir uns auf der Reise dorthin. Herr Jesus, in welcher Zeit schickt's mich denn? Das kommt darauf an, wo wir anhalten wollen. Wie wollt man immer, ist er schön hierherin in dieser Reise. Und die Musik, sich so, so anders. Haben wir alles zusammengeschmissen? Trompeten mit den Klarinetten? Nicht wahr, liebe Musenschwester. Wir meinen es mit dem Wolferl doch allzu gut. Die Muse in der Locke, die Gottheit der Musik in seinem Hirn. So sollte er gewiss der größte Musikus aller Zeiten werden. Meint ihr nicht? Wir, er, genüge, genüge. Du sagtest deine Gottheit, ich, also du. Es wird doch viele große Meister geben, Amade. Alois Spohr und Franz Schubert, Robert Schumann, Richard Strauss, Franz Schreker, Schräg und Not, Schursche hier, Schursche dort. Bertini, Bonucci, Bellini, Bisoni, Bazzini, Bassini, Balducci, Bazzini. Putzi, Putzi, Spotzi, Dutzi, Potzi auf, Potzi oppi, halt's und endlich deine Poppen und krieg's gleich eine auf die Kloppen. Smetana, Brahms, Dvořák, Bruckner, Mahler, Bloch, Bruch, Basili. Bozilli, wie schrille. Empfehle außerdem zur Perille die Rauchenmandel-Lutschpastille. Respighi, Moschavögi, Pupkovic, Kojin und Ruzicka. Ritter, Rind, Leber. Und die ganze Vogelschar. Hola, Roger, Rott und Richter. Hola, Richter, der dem Brandwein folgt. Sapalot, den kenn ich ja. War der nicht der Fische gesichert, den ich seinerzeit in Frankreich traf? Und er selber weiß er noch. Sehr schön, lieber Mozart, aber Gewalt, viel Lob. Na, was noch? Ja, Josef der Zweite nach der Aufführung von meinem Führungszimmerei. Du warst dabei bei dieser Schmach. Dabei? Ich sang dir jede Note ins Programm. Oh, sehr schön. Aber Wolfram, muss dich jetzt nicht grämen. Eines Tages wird die Welt erzählen, dass im Größten unter ihnen Gott Apoll und zugleich ich dessen Zähne Durchschnitt zählten. Weiß man zwar, du bist kein Gott, ahnt man dennoch ihren Lieblingsgott. Liebling, der Kirche hasst mich. Awe, ich glaube, er bricht wieder durch mich durch. Apollon, nach welchem Tanz schwingt ihr das Bein? Das kann doch kein Südaki sein. Das Ganze ist mutziger, kein Impulse. Es ist das Recht, drum fand ich verhehlt, kein ganzer Geschnulze. Die Impulse sind schlick. Zum Besten. Aha, jetzt wird es gar nicht wunder. Doch nein, das geht nicht, was ich kann. Sieh das, ein Geschichterlein. Sie wird uns aus der A, in der Randella. Aber die Kista, erfischt mich nicht da. Und unseren Tanz, um ihn herum. Du kriegst schon keine Scheune, kriegst schon her. Ah, da ist er ja wieder, der Weiße.
1, 2, 3, 1, 2, 3. So eine schöne Musik. Sag mir, Polina, wie ist das größte Wohlsagen in dieser Firmenzeit? Und hast du etwa auch seine Ohren und Genieempfindungen bereits verletzt, wie die meinen? Ach, wie dem auch sei. Ich muss ihm die Hand schütteln. Na nun, sind das nicht die netten Leute, was mich vorhin erwähnungsfest gedruckt haben? Da kann ich jetzt auch weiter raten, wer welche Musen ist. 4 Filme ja noch in meiner Sammlung. Aber die Hörer, die kennen vor allem noch nicht. Lass nur, Wolfgang. Du musst nicht anziehen. Das war ja nur ein Trick. Ein Trick? Was? So, hab's mir's ausgetrickst. Sehr sauber, du. Je, der Biscure, da bist du ja schon wieder. Der Biscure, die Tanzende. Oh,
verblödet? Was fällt dir ein? Wir wollen gerne lustig sein und weiter tanzen Ringe rein. Ihr Musenschanzen, doch was zahlt ihr mir dafür? Wie fühlt ihr mir meinen Ranzen? Wer ersetzt mir die Gebühr? Ist's nicht wahr? Mich magst du ja. Deshalb zahle ich nichts, ganz klar. Jeder muss etwas bezahlen, wenn er fröhlich tanzen will. Und im Tanze zu erstrahlen, kostet es euch ja nicht viel. Was bezahlen, wäre wohl recht. Doch wer nichts hat, der zahlt schlecht. Schlecht ist mir tatsächlich, jetzt wüsste ich doch nur woher. Manche denkt es sich ja wohl, was sie mir bezahlen soll. Überlegt, was habt ihr schon oben auf dem Helikon? Der Psychore, Unverfrorene, nimm sie wieder, deine Leier, sonst bereust du es noch teuer. Keiner gibt sich doch wohl auf an ein Genius, Gott und Kaufmann. Trebiscore, die Tanzende, du kannst nicht anders, gib und geh hin. Ich glaube, ich bin ganz bleich. Ich glaube, ich kotze gleich. Liebe, die Dichtende, die Redende, Berichtende, von Wissenschaft, Philosophien, das können wir auch. Leg alles hin. Clio, ach Clio, du, die Musse der Geschichtsschreibung, die denkt man sich viel besser aus und kauft alle Verlage an. Sie fangen nun für Armut schon wieder.
Was war denn das? War das etwa Poli? Na also, die ist hier wohl nicht tot zu kriegen. Wenigstens sind wir aus dem Schneider und behalten die Ware. Was ist denn das? Herr Jesus, das sind ja wieder ganz neue Gänge. So weich und fast ein bisschen schmusig. Das denkt sie sich so, von wegen, mal wieder typisch gut, Muse. Keine Ahnung von der Weltpolitik, aber die Klappe ganz weit offen. So, so, Herr Diabell, vielleicht erklären Sie ihr dann einmal die Weltpolitik. Ganz einfach, uns geht es gut. Ja, das System hat uns reich gemacht. Mich jedenfalls mit meinen Spuren, nicht wahr? Ihr seid doch alle reich. Ihr habt Geld, und wer Geld hat, der... Oh, ich bin reich. Endlich kann ich mir die modernsten Kleider kaufen. Hurra, ich werde ein Popster. Großer Langhorger mit dir da. Ach, du, Mozart? Ein Revoluzzer willst du sein? Du bist doch nur ein kleiner Zulieferer der Macht. Dir werde ich niemals mehr etwas vorsingen. Nicht einmal dann, wenn Apollon auf den Knien liegt. Jetzt kann ich noch jetzt das alles komponieren, was ich will. Nix da. Schon gestern waren die 20 Werbesongs für meinen Haarshampoo-Vertrieb fertig. Und das Pentagon, du weißt. Wie viel muss ich für den neuen Kriegsblockbuster muss endlich fertig werden? Die wollen sich bald Nordkorea holen. Hoppala, geh, hilf mir. Ich werde missbraucht. Du hirnverblutete Trottel. Bist doch selber schuld. Ich bin ein Kot. Also, ich geh schon mal wieder auf den Helikon. Schnauze von hier. Was? Hast du das gehört, ihr Billy? Der Hoppala will uns im Stich lassen. Na und? Lass den doch gehen. Wer braucht schon heute noch einen Gott? Halt! Wo wollen wir denn hin? Was? Wir? Vergiss nicht, seit Apollon Polyhin dir meinen Gehrock von den Schultern gerissen hat, sitze ich ebenso in dir drin, wie Apollon dies bis gerade eben tat. Also, wenn ich doch so alles gewusst hätte. Was dann?
Aber dann hätte ich vielleicht lieber doch nicht mit der Polyhymne in die Zukunft gereist. Mozart, hast du nicht vielleicht mal in den Geschichtsbüchern nachgelesen, welches fürs Ende die geblüht hätte? Ja, doch schon. Aber unter diesen Umständen, wenn wir das Gift vom Salieri vielleicht fast lieber gewesen.